Enke hemmer gange. Ja, pass auf, jetzt sin mer mit Carmen angefreundet. Ja, awwer schnell gange. Gemäldefragment. Der geheime Gang. Eine Feuerhexe. Do schau her. Ja gut, do fehlt mer was. Ja, was soll denn des sei? Hier, pass auf, jetzt hammer die Metallplatte, die gheert wahrscheinlich do hinten rein. Schon, gell? Und dann kriegen mer das dritte Gemäldefragment. Und eine Lufthexe. Wird erst dabei führen. Das Gemälderätsel. Ja, pass auf. Jetzt füg ich mol die Dinger ei. Was mach ich? Oh Gott, ich muss das Gemälde zusammenstellen. Und die Dinger kann ich dreihn. Ja, Scheißdreck. Das könnte vielleicht. Das könnte do nei passen. Ja, Scheiße. Awwer ich tät mol sagen, das wird e bissel dauern. Ah, do ja. Ja gut, das passt net. Und dann nemme mer halt das do, ja. Das große Teil. Das könnte vielleicht. Moment. Do uff passen. Moment, das könnt eventuell do passen. Sag das. Wir sind schon mal auf einem guten Weg. Moment. Dann nemme mer das do. Das passt bestimmt unten rein. Sag das. Und das könnt gleich daneben passen. Ja, pass auf, wir haben's gleich. Paar so Kleinigkeiten noch. Das do her. Das do mol uff und dann unten noch eins. Oder zwei. Moment. Geht do her und das do rein. Und die nächste Auszeichnung. Ja, sag einmal. Eine Mönchspuppe. Ja, was tu ich mit der? Der geheimnisvolle Mönch. Ja, pass auf. Mir fehlt do drinnen noch was, gell? Ein Symbol oder so. Ja, was soll denn das sein? Eine Art Anleitung. Welche Anleitung? Da hier hinten, da war nix mehr, oder? Ja, pass auf, da fehlt mir was, gell? Da herum und da herunten. Was war denn da draußen noch? Schleifstein. Hey, sag mal, dieser Schleifstein. Passt der da rein? Schon, gell? Und jetzt kann ich vielleicht meinen stumpfen Dolch schleifen. Dann schneidt er wieder. Schau das. Nie gemeint, das is eine Folterbank. So kann man sich täuschen. Dann könnt ich ja nach Adam und Riese dieses Ding öffnen. Und dafür kriegen wir ein Siegel. Na gut. Pass auf, dieses Siegel klatsch ich da rein. Und, oh Gott. Jetzt suchen wir einen Kerzenlöscher. Wie schaut denn ein Kerzenlöscher aus? Das gelbe Fläschchen. Dann haben wir da ein Schwert. Eine Voodoo-Puppe. Eine schwarze Kugel. Zeig das. Ein spanischer Helm. Kann der da sein? Ein Ritterstiefel. Dann haben wir Tulpen aus Amsterdam. Fräulein Sichel und, pass auf. Eine Figur. Wo ist der Igel? Ach so. Zeig das. War der Herr Igel. Eine Figur. Die da unten. Ein Mond. Verstehe. Die Sonnenfinsternis. Und dann brauch ich noch diesen Kerzenlöscher. Wie schaut der aus? Das da, ha? Ja gut. Und dafür kriegen wir ebenfalls einen Kerzenlöscher. Ja, pass auf, Kerzen. Die waren doch da hinten, oder? Pass auf. Ich lösche die Kerzen. Im Grunde hätte ich es auch auspusten können. Ja, was ist denn das da? Ein Puppentheater. Das makabre Puppentheater. Ja, pass auf. Die Mönchspuppe. Die Lufthexe, die tun wir wahrscheinlich da uff. Die Feuerhexe tun wir da um. Und die Wasserhexe. Und wir sind dem Feuer entkommen. Ja, sag mal, was haben wir denn jetzt? Wir können nicht hier bleiben. Wir müssen uns trennen und in meinem Haus treffen. Hier, nimm das. Damit findest du den Weg. Damit finde den Weg. Was ist das? Ein Türstück, oh Gott. Und davon brauch ich zwei. Schaut aus wie ein Rätsel. Ja, pass auf, ich werd mich mal umschauen. Ein Stierhorn. Und da fehlt mir was. Oh Gott, da muss ich wahrscheinlich was anzapfen. Ein Gegenstand fehlt. Was haben wir noch? Da fehlt auch was. Ja, sag einmal. Eine rote Fahne. Da geht's hinten un da. Wo geht denn da hin? Wow. Im Baum hängt ein Drachen. Das zweite Türstück, da schau her. Ja, ich seh schon, da fehlt mir einige Sachen. Ein Stierhorn. Da hab ich schon zwei. Ja, pass auf. Da fehlen mir einige Sachen. Die muss ich erst einmal finden. Wahrscheinlich da hinten. Sag einmal. Ein Zombie-Stier. Ja, was soll denn das sein? Jetzt komm ich grad. Ich komm grad da unten rein, gell? Da unten geht's bestimmt auch noch weiter, tät ich moanen. Wow, die Stierkampfarena. Da hat er ein Massaker angerichtet, schön. Wahnsinniger. Weihwasser. Und ein Degengriff. Und eine Runde suchen. Ja, pass auf. Ich brauch eine Nadel. Oder einen Blätterkranz. Ein Kranz aus Blättern. Ja gut. Was tu ich damit? Degen. Moment. Das war eine Orange. Dann brauch ich eine kaputte Gitarre. Ja gut. Und dreimal den Fächer. Zwei hab ich schon mal. Da, der dritte. Ein Kleeblatt. Das haben wir da. Da der Zepter. Ein Helm. Vier Masken. War die erste. Da ist die zweite. Ja, pass auf. Nummer 3 und das war die vierte. Ein Schirm. Wo ist der Schirm? Der geheimnisvolle Schirm. Oder ein Gemälde. Zwei Karten. Jetzt fehlt mir grad der Schirm und die Nadel, gell? Was ist das? Eine Schere? Was tu ich damit? Ach so, Moment. Der Torero. Und da kommt die Nadel. Das heißt, ich brauch grad noch einen Schirm. Und das Blöde ist, er springt mich nicht an, gell? Was war das? Ein Schirm? Ja gut, auf jeden Fall krieg ich eine Nadel. Was soll denn das sein? Ein Draht.